Es isch am Anfang vo de Zitt gsi. Zu ner Zitt, wo Gott d'Welt erschaffe het. Und Gott hat Mensche, Schildchrottene und Stei erschaffe. Mensche, Schildchrotte und Stei, die han gut nebedenànd gelebt. Und sie sind älter wurde. Und irgendwann hat's gkehrt, da sind sie wieder jung gsi. Dann sind sie wieder älter geworden und dann sind sie wieder jung gsi. Und so ist es ständig weitergegangen und nicht viel ist passiert. Die Schildkröten haben sich angefangen langweilen. Und mit der Zeit ist ein Wunsch in ihnen aufgekommen. Der Wunsch ist immer stärker geworden, bis sie mit dem Wunsch zu Gott gegangen sind. Gott, wir wünschen uns Junge. Könntest du nicht machen, dass wir Junge bekommen? Wir möchten die gerne aufziehen. Wir möchten sie können begleiten, bis sie gross sind. Wir möchten ihnen alles können beibringen, was wir wissen. Wir möchten mit ihnen spielen und viel Spass haben. Gott hat sich das müssen überlegen. Und Gott hat sich das lang und sehr gründlich überlegt. Und dann ist die Antwort Nein gewesen. Nein, es geht nicht. Weil wenn die Jungen mal so groß sind wie ihr jetzt, dann wollen die auch wieder Junge haben. Und die Jungen wollen auch wieder Junge haben. Und so wird es ständig weitergehen, bis wir auf dieser Welt so viele Schildkröten haben, dass wir gar keinen Platz mehr haben. Es tut mir leid, es geht nicht. Da sind die Schildkröten traurig geworden. Sehr traurig. Ja, und das hat Gott auch nicht gefallen. Weil er hat nicht gern gehabt, wenn eins von seinen Kindern traurig ist. Und darum hat er sich das nochmal überlegt. Und diesmal noch gründlicher. Bis er gefunden hat, ja, ist gut. Ich bin einverstanden, aber nur unter einer Bedingung. Wenn ihr alt sind, dann müsst ihr gehen. Das war keine einfache Entscheidung. Weil zu gehen ist immer traurig. Abschied nehmen ist schwer. Aber die Schildkröten, die haben unbedingt Junge haben. Darum haben sie gesagt, ja, ist gut, wir sind einverstanden. Da hat Gott den Schildkröten einen Wunsch erfüllt und sie haben die Junge bekommen. Und sie haben sehr viel Freude gehabt. Und das haben die Menschen gesehen. Und dann haben die Menschen gedacht, wir wollen auch Kinder bekommen. Wir wollen auch Kinder können aufziehen. So sind auch die Menschen zu Gott gegangen. Gott, wir wollen gerne Kinder bekommen. Ja, das kann ich euch schon erfüllen, aber nur unter einer Bedingung. Wenn ihr alt seid, müsst ihr gehen. Das war auch für die Menschen keine einfache Entscheidung, aber sie sind einverstanden. Dann haben Menschen Kinder bekommen. Und das sind noch die Steine. Und dann sagt Gott, und ihr Steine? Wollt ihr auch Junge bekommen? Aber die Steine haben gesagt, nein, wir sind ganz zufrieden, so wie es ist. Und so ist es gekommen. Und auch geblieben bis zum heutigen Tag. Steine kommen keine Junge über. Und Steine werden ur, ur, uralt. Weil Steine nicht sterben.